Die Stadt der großbeführende See in Tschechien liegt 726 Meter über dem Meer schnitt und reicht in der Nähe von 48 Kilometern und eine maximale Breite von 7 Kilometern auf. Der Umfang ist 164 Kilometer lang. Die Wasseroberfläche beträgt fast 50 Quadratmeter und sein Fassungsvolumen beläuft sich auf 360 Millionen Kubikmeter Wasser. Durch die Stau verschwanden 27 Wörfer, 535 Häuser, eine Kirche, zwei Fliebhöfe, 22 Kilometer Eisenbahnschienen und ca. 2500 Hektar Wald im See. In den Sonnermorden erreichte eine Durchschnittszentration.